Neues vom Bauhof, Teil 2. Jetzt in der kalten Jahreszeit möchten Sie einmal das Homeoffice ausprobieren. Na ja, schauen wir mal. Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, die Stadtgemeinde möchte sich für den schlechten Räumdienst von Dienstag auf Mittwoch entschuldigen. Aber da wir zu dieser Jahreszeit mit keinem Schnee mehr rechneten, führten wir gestern die Einweihung unseres lang ersehnten Fahrzeuges für den Bauhof durch. Als kleine Entschädigung führen wir Ihnen heute unseren niegelnagelneuen einachsigen Dreiseitskipper vor. Ja, bitte, los! Servus, heit zeig ich eink einmal die häufigste Verletzung bei Bauhof- und Gemeindemitarbeitern. Hervorgerufen werden diese Verletzungen durch